porque mi cintura necesita tu ayuda. No lo tengo en las venas y no la puedo controlar. Creo que mi cintura choca con mi cultura. Mar de Colores nennt Álvaro Soler sein neues Album. Übersetzt wäre das ein Meer aus Farben. Soweit reicht unser Spanisch noch. Und ob man den Rest jetzt versteht oder nicht, die Musik des deutsch-spanischen Latino-Poppers eignet sich in jedem Fall, um doch nochmal ein bisschen Sommer in die Stube zu bringen. Von Rap-Fans wird K1 oft belächelt, aber eines werden auch die größten Kritiker anerkennen müssen. Was der Prince anfasst, das wird meist zu Gold. Das dürfte auch für sein neues Album gelten, das sein Hitpotenzial über die ersten Singles schon bewiesen hat und einen Titel trägt, der auch irgendwie passt. Maker's Gonna Make. Tut mir leid, dass ich niemals für dich da war. Schäm mich so sehr für die Sachen, die ich tat. Und dass du mit der Eifersucht vor mir nicht klarkamst, wollte ich nicht verstehen, bis du gingst an jenem Tag. Du bist dir nicht mehr sicher, ich seh's an deinen Augen. Du bist auch nicht. Ich hör's an deinen Pausen, küsst mich viel höflicher. Ich versuch dir noch zu glauben, wär dein Herz beschichtlicher. Ob sie morgens immer noch müde und abends lange wach sind, weiß man nicht genau. Fest steht nur, dass Lying wieder da sind. Fotogena heißt das neue Album der pfiffigen Berlinerinnen, die immer noch ungemein stylisch unterwegs sind und auch nichts von ihrem Pep eingebüßt haben. Große Mädchen weinen nicht, hieß es einst bei Frankie Valli und den Four Seasons. Auf dem selbstbetitelten Debüt von The Night Game sind es die bösen Mädchen, die sich ihre Tränen verdrücken müssen. Ein bisschen schmachten dürfen sie aber bestimmt, während sie sich diesen modernen Rock-Pop-Mix anhören. Fire.